Herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal Koma Art. Ich bin Markus Köttermann und heute geht es im vierten Teil von meiner Animationsreihe oder Animationsvideoreihe darum, dass wir eine Kamera hinzufügen, einen Pfad, dem die Kamera folgen kann und einem Empty für die Blickrichtung führen. Und dies animieren wir mit einer kleinen Soundunterlage und dann lasst uns mal reinsteigen. Dann fügen wir mal wild eine Kamera ein mit Shift A, Kamera. Die möchte ich aber jetzt dann nicht in World haben und ich mache eine neue Kollektion und die nenne ich dann auch Kamera. Dann gehe ich erstmal hier aus den Render raus in Solid View. Die World können wir mal erstmal wegmachen. Dann können wir mit Ctrl Alt und 0 die Kamera dahin setzen, was wir gerade sehen. Und wir könnten die jetzt quasi, ich habe jetzt hier wenn wir die Kamera anklicken und bei View, hier Kamera to View, dann ist egal, was wir gerade machen. Wir bleiben in der Kamera. Wir müssten 0 drücken, um wieder rauszukommen und 0, um wieder rein. Das finde ich persönlich sehr angenehm, weil ich die dann nämlich bewegen kann, wie ich möchte, um dann eine gute Ansicht zu bekommen. Und so könnten wir jetzt hier die Kamera Stück für Stück bewegen und immer wieder hier in der Timeline Keyframes setzen und uns damit quasi den Weg bahnen. Das ist aber sehr anstrengend, weil man sehr viel machen muss, dann gucken muss, dass das wieder passt und so weiter. Und deswegen möchte ich da eine einfache Variante nehmen. Damit gehe ich mit 0 jetzt erstmal wieder raus. Und ich möchte das mit einer Curve machen, dass die Kamera dann an der Kurve entlang fährt. Und dafür füge ich jetzt einmal eine Bezier Curve ein. Wo ist sie? Jetzt da, Curve. Bezier Curve. Genau, die landet auch direkt bei Kamera mit drin, finde ich gut. Und dann können wir diese jetzt benutzen. Bezier Curve. Und wir nehmen die jetzt mal Location Z. Wir sagen mal, können wir auf so ungefähr Personenhöhe nehmen. Nehmen wir auf 1,75 Meter nach oben. Das wäre dann die Höhe, woran die Kamera durchläuft. Und jetzt können wir mit 7 in den Top View gehen und wir können jetzt mit Tab sagen, dass wir das Ganze dann bearbeiten. Und jetzt kann ich sagen, ich nehme die Seite und sage G. Ups, da muss ich noch eben das Proportional Editing ausmachen und sage dann G und ziehe das einfach mal hier hin und ich sage mal, wir kommen hier ein bisschen seitlich. Dann können wir hier noch mit R die Anker ein bisschen drehen, dass wir hier relativ gerade, sag ich mal, kommen. Dann können wir die zweite Seite nehmen und wir sagen mal, wir gehen ein bisschen hier rüber. Dann können wir, indem wir den Anker hier ein bisschen größer ziehen, einen kleinen Bogen mitmachen. So, dann nehmen wir den wieder in der Mitte und sagen 7. So, und sagen Extrude. Und da gehen wir jetzt mal nach ungefähr hier
Dann mit Extrude nach hier. Dann möchte ich Extrude hier zwischen rein. Dann möchte ich hier so einmal rund gehen bis nach hier und dann, dass hier quasi einmal rund gegangen wird. Das heißt dann, jetzt nehme ich mal eben das Landscape noch raus, damit ich jetzt nämlich hier sagen kann, hier gehe ich schon mal bis ungefähr hier, dann Extrude, sag ich mal, ich gebe es hier, Extrude bis ungefähr, machen wir mal ein bisschen weiter, so, R, so, dann Extrude, den möchte ich jetzt bis hier hinten, dann R und dann Extrude, Extrude, bis nach da, Rotate, und dann Extrude noch ein Stückchen weiter. Machen wir mal bis nach da. So. Und jetzt müssen wir die Strecke ein bisschen noch bearbeiten, dass die dann sauber da durchgeht. Hier lassen wir, geht über den Berg. Dann gehen wir hier nochmal dran. Sagen wir mal, wir gehen nach da. Den müssen wir dann dann nehmen wir alle Scale. So, damit wird das etwas runder, nicht so eckig. Können wir noch ein bisschen mehr. So, dann haben wir den hier. Nehmen wir den auch erstmal wieder. Gehe ungefähr hier so hin. Und bei dem dasselbe auch. Okay, dass wir ungefähr gucken können, wie das dann passt. Scale. So, damit sind wir relativ rund. Den können wir dann noch einmal ein bisschen hier. So. Den können wir noch ein bisschen nach hinten. So, dann gehen wir hier durch. So. So, dass es beides ungefähr gleich ist, dass das eine Runde gibt. Jetzt machen wir hier auch nochmal ungefähr. Dann Scale.
2, den machen wir noch ein bisschen weiter. So. Den noch ein bisschen. Da müsst ihr dann für euch gucken, was ihr dann am Ende haben möchtet. Könnte man den jetzt nochmal ein bisschen nach da verschieben. So, dann kommt man nämlich hier relativ mittig durch. Den haben wir. Bei dem machen wir dasselbe auch nochmal. Okay, erstmal ungefähr bis da. Den kürzen wir ein bisschen. So. Dann haben wir den. Das war jetzt noch ungefähr da. Den machen wir dasselbe. So. Dann haben wir unsere Kurve jetzt fertig. Wir können mit Tab wieder raus. Und jetzt können wir hier ja, ich musste jetzt die Kamera noch einmal entfernen und wieder neu hinzufügen. Und jetzt hat es funktioniert. Jetzt ist die Kamera am Anfang des Pfades oder der Kurve, der Curve. Und wichtig ist, scheint zu sein, dass hier alle Werte auf 0 stehen, dass das dementsprechend funktioniert. Das heißt, die Kamera wird neu mittig platziert und wird dann direkt mit der Kurve verschmolzen und dadurch funktioniert das. Und jetzt haben wir hier den Offset und mit dem Offset können wir ins Plus. Je nachdem, wie rum ihr dann die Kurve bearbeitet, müsst ihr ins Plus oder ins Minus gehen. Ins Plus verlässt sie jetzt bei mir und ins Minus geht sie dann an der Kurve vorbei. Und bei 100 ist sie dann am Ende von der Kurve und wenn man über 100 hinausgeht, geht sie weiter. Und das wollen wir dementsprechend dann jetzt benutzen, indem wir sagen, wir gehen hier auf 0 und 0 will ich beim 10. Frame machen und mache einen I für Keyframe. Dann mache ich dann beim kurz vor Ende 1790. Genau verkehrt, bei minus 100 und mache hier einen Keyframe. So. Gehen wir noch einmal zurück auf den Anfang. Den Keyframe löschen wir jetzt mal, entfernen und machen hier 0 und dann auch ein Keyframe hier direkt. Und das heißt, wenn wir jetzt Play drücken, fährt er dementsprechend die Linie ab. Jetzt guckt die Kamera ja nur nach unten und wir wollen ja, dass die Kamera dann hier dementsprechend alles abfährt. Und dafür können wir jetzt noch ein Empty hinzufügen, indem wir sagen Shift A, Empty und wir nehmen hier so ein Empty. Und das Empty können wir jetzt hinschieben, wo wir wollen, um das dann dementsprechend zu nehmen. Damit wir jetzt, sag ich mal, gerade gucken, nehme ich auch eine Höhe von 1,75 Metern. Damit ist der jetzt ungefähr auf derselben Höhe. Und ich gehe wieder in 7 Top View und sage, soll das Empty als erstes nach dahin. Und dann sage ich, ich gehe wieder auf die Kamera und mache dann jetzt einen folgenden hinzufügen, Track to. Und da kommt das Empty. Ups.
Kamera, Track to und hier jetzt das Empty rein und schon hat man gesehen, ist die Kamera hochgesprungen mit dem Blick zum Empty und hier ist auch eine blaue Linie, wo die Kamera quasi dann dem Empty folgt. Und wenn wir jetzt Play drücken, folgt die Kamera dem Empty und bleibt auch da drauf. Das heißt, wenn sie vorbeigeht, geht es dann weiter. Und wir wollen natürlich dann, dass wir, wenn wir hier ungefähr sind, das Empty auch weiter wandert. Das heißt, wir lassen jetzt erstmal so laufen und sagen wir jetzt hier, machen wir fürs Empty einen Keyframe mit I. Und dann lassen wir das Empty weiterlaufen. Sagen wir, die Kamera soll bis ungefähr hier, gehen wir noch einen weiter, sind wir bei 440 und da machen wir G vom Empty bis nach da, I Keyframe, das heißt, wenn wir jetzt hier sind, folgt die Kamera immer schön so ein bisschen dem Empty. Gehen wir noch weiter. Und sagen, bei 600 soll das Empty dann hier sein. G Empty bis nach da, I für ein Keyframe und ab da soll das Empty dann, sagen wir bei 740, G nach da, I und dann lasse ich das Empty erst, wo er dann hier durchgeht, noch bis nach hier hin ungefähr mitgehen. 800. Ja, machen wir 820. G, sagen wir bis hierhin mitgehen. Und sagen I, Keyframe. Und dann soll das Empty, geht er jetzt weiter. Und sagen wir ab 940 möchte ich das Empty hier mittig drunter haben. Das wäre jetzt 4,2 und 0. Ne, 4,2 nicht, 4,3. Mittig drunter. Und dann kann ich noch sagen, bleibe ich auf der Höhe oder lasse ich es jetzt mal auf 0. Das heißt, jetzt wäre der nämlich auf dem Boden und die Kamera guckt damit erst runter. Wenn wir jetzt einmal in die Kamera reingehen, sehen wir, dass der Blick erstmal unten ist und dann können wir den nachher drüber hochschweifen lassen. Deswegen sage ich jetzt mal I. Haben wir ein Keyframe und dann sollen wir den jetzt langsam hochgehen lassen. Sagen wir, wir lassen mal weiterlaufen. So, bis da. Sagen wir bis da. Da möchte ich jetzt den
Nö, 1 ist zu wenig. 2 Meter. 2,5. Ja, damit ist das Ei schön in der Mitte. Lassen wir mal so. Oder der Stein. Machen wieder einen I für einen Keyframe. Dann lassen wir mal noch ein bisschen weiterlaufen. Da sind wir jetzt weiter weg. Und den Bereich möchte ich jetzt quasi einmal, dass es in der Kurve langsamer geht. Und einmal mit dem Stein. Das heißt, ich gehe nochmal mit 0 aus der Kamera. Das heißt, ich gehe bis nach hier hin. Machen wir den bis nach da. Dann nehmen wir den mal, ziehen den bis nach da. Und dann gehen wir auf die Kamera und sagen hier mal Offset 7,9. Ups, Minus vergessen. Minus. Ne, lassen wir anders. Machen wir doch 80 minus und machen einen Keyframe. Und dann lassen wir es weiterlaufen bis 85, sagen wir mal. 5. Okay. Oder machen wir 8,6. Oh, Minus. Und dann, damit das aussieht, als ob es langsamer läuft, machen wir den Keyframe jetzt erst hier. Ups. Hier. Und dann können wir den Keyframe, sag ich mal, bis nach dahin verschieben. Oder bis nach dahin. Und den Keyframe hier, den können wir nach dahin schieben. Oder machen wir noch ein bisschen mehr, weil dann... So, machen wir da 800. Und dann sieht das so aus, als ob das hier langsamer geht. Gehen wir noch einmal mit 0 in die Kamera. Dann geht das nämlich hier langsam weiter und dann geht es wieder schneller. Und jetzt möchte ich natürlich noch hier ganz am Ende, soll er über dem Ei sein. Das heißt, bei 790 möchte ich, dass das Empty auf 4 Meter oder sagen wir 4,5 Meter ist. Ja, können wir auf 5. Aber 5 Meter. So. Ausprobieren. Und dann sieht man Empty immer schön mittig von der Kamera. Und damit machen wir jetzt noch ein I für das Empty. Das heißt, von hier geht er raus. Und dann geht er noch ein bisschen hoch und wieder dran. Jetzt müssen wir gucken, dass die Kamera auch mit dem Hintergrund passt. Dafür machen wir
Den Nebel lassen wir aus, aber den Hintergrund, und wir geben die Landscape dazu. Das heißt, jetzt können wir einmal gucken, wie es dann am Ende ungefähr aussieht. Ja, und da wäre ein Fehler. Wir haben hier keinen Hintergrund, der soll nicht zu sehen sein. Also müssen wir hier näher dran hergehen. Das heißt, wir gehen mit 0 nochmal aus der Kamera. Greifen die Kurve. Okay. So. Und dann mit Tab wieder raus. Und ich hatte das Gefühl, der hat jetzt zu lange auf den Berg geguckt. Deswegen machen wir da auch nochmal gucken. Das Empty. Den hier ziehen wir ein bisschen weiter rüber. Dann fängt er schon eher an zu laufen. Das heißt, wir gehen nochmal wieder auf 0. Das sind dann jetzt die Anpassungen. Geht auf den Berg, aber geht vorher rüber. Geht hier rum. Da müssen wir noch einmal rüber. Ja, da müssen wir auch nochmal gucken. Und dann geht er hier hoch. Und ein Stück zu weit von der Rotation her am Ende. Das heißt, wir können am Ende... Escape. Am Ende hier das Empty auch noch ein bisschen, sag ich mal, nach Y verschieben lassen. So. 0,6. Dann haben wir das auch nicht ganz drin. Nicht ganz mittig als Ende, als Abschluss. Können wir auch einfach mal ausprobieren. 1. Ja, wird auch noch anders aussehen. Okay. Dann lassen wir das, warte, I für das Empty, eben Frame setzen und dann nochmal wieder von vorne. Ja, da müssen wir nochmal anpassen. 0. Das können wir damit, dass wir den Keyframe ein bisschen nach vorne schieben. So, gucken wir mal, ob das funktioniert. Wir gehen bis nach hierhin zurück. Können wir auch ein bisschen noch verschieben. So, dann machen wir doch nochmal von da. 0. Ups. 0. Aber immer noch zu. Okay, dann gucken wir das noch einmal. In der Ich-Perspektive, wir kommen hier angegangen. Ja, passt immer noch nicht. Dann nehmen wir den Keyframe. 0. Den setzen wir jetzt mal weiter nach innen. Noch ein I. Ach Mist, Z. 7 Top View. Und dann G nach innen. Dann 0. Eine I für ein Keyframe. Und dann gucken wir uns das Ganze noch einmal an von hier. 0. Das war jetzt gefühlt ein bisschen zu wenig. Wir können ruhig bis da hinten gehen. Machen wir das Ganze noch einmal. 7 Top View. G. So. 0. Ein bisschen zu viel. G. 0. Ja, das passt genau auf der Kante. Dann lassen wir noch einmal laufen. Ah, Keyframe nicht gesetzt. Noch einmal 0, 7, G. So, I. 0, nur war wieder zu weit. G. So. So, I, Keyframe. Jetzt habe ich ihn gemacht. Dann noch einmal. 0. So, wir gehen ein bisschen nach außen. Ist immer noch dann zu weit. 0. So, rum.
Na, ist schon besser. Und dann machen wir noch einmal 0. G. Ach, nicht G. Tab. So, und dann noch einmal. So, jetzt gehen wir los. Will nicht ganz. Hier drin, das gefällt mir. Am Ende war auch noch ein Fehler. Aber machen wir erstmal das noch schön, weil ich möchte nicht, dass der hier nebenher geht. Was kann ich noch machen? Ich könnte das Bild ein bisschen größer machen. Das wäre eine Sache. Theoretisch sogar die einfachste. Scale. Ja, gehen wir noch mal ein bisschen zurück. Ja, so wird es passen. Ja, dann ist die Frage, wie das Bild da aussieht. Und dann wird es rumgehen. 0. Dann könnte ich hier die Kurve aber noch wieder ein bisschen. Naja, lassen wir so, das müsste eigentlich schon passen. Das Einzige, was ich dann machen möchte, ist, ich möchte den dann doch noch wieder ein bisschen länger nach hier haben. Dann gucken wir mal, wie das dann aussieht. 0. War sogar besser, finde ich. Jetzt machen wir das Ganze einmal in einem Render-View durchlaufen. Mein Lüfter werdet ihr dann wahrscheinlich hören. Und was ich noch möchte, den Punkt noch ein bisschen weiter hier rausziehen, weil ihr seht, von der Kamera her wäre noch genug Platz. 0, das heißt, ich mache hier nochmal die Dings, mache Tab, nimm den, G. Null wird immer noch gehen. Und noch einmal G. Nein, nicht G. War schon G, war richtig, bloß erst im Edit-Modus. So. 0, ja, wird passen. Hier fängt die Linie an. Tun wir hier gemütlich durchgehen. Dann geht es da hinten rum. Ist nur dieser eine Punkt, den habe ich vorhin irgendwie tief gezogen. 0. Da beim Anpassen. Ist nicht das Schlimmste. Jetzt 75 und der ist so. So. Damit sind wir immer ungefähr auf derselben Höhe. Theoretisch, weil er hier leicht über den Berg geht, könnte man hier 20, 30 cm höher machen. Aber das wollen wir jetzt erstmal nicht. Wir lassen jetzt noch einmal so durchlaufen. Wir gehen auf 0. Lassen das jetzt hier gemütlich durchlaufen. Ei. Okay, da müssen wir doch noch einmal nacharbeiten. Wo ist er? Mein Empty. Fand ich jetzt eigentlich relativ schön rund. 0, 7. So, hier ist der Punkt, wo er dann einmal hier außen drüber guckt. Das heißt, ich müsste den doch noch wieder ein bisschen verschieben. Machen wir nochmal 0. So, hier nochmal ein bisschen zurück. Ach, egal, was ich heute mache, das will nicht so ganz, ne? Wir machen nochmal mit 0 aus der Kamera raus. Was habe ich denn noch gerade wieder geändert? Ich habe nur die Höhe geändert von der Kurve.
Ja, das ist dann auch schon wieder blöd. Schön ist, wenn das wirklich so halb seitlich kommt. Dann machen wir noch einmal 0. Tab. Dann machen wir das R den noch wieder ein bisschen rein. Und lassen das ein bisschen so laufen. Kommt ihr besser von außen. Mal gucken, wie das aussieht. Ja, bloß die ist dann schon viel zu weit. Ja, machen wir nochmal so. Könnte sogar noch ein bisschen später, vielleicht hilft das noch was. Okay, das könnte so besser aussehen. Oh ja. So. Ja, dann machen wir den noch ein bisschen weiter. Genau, geht man so halb davor, rum und dann hier rum und hoch. Moment, da ist nämlich am Ende noch dieser Fehler. So. Das heißt, der muss weg. Und der kommt eins nach rüber. Genau. So, das heißt nämlich, da ist er dann weg. Gut. Soweit bin ich fast zufrieden. Eine Kleinigkeit haben wir noch. Nimmt die 2,5. Oh, 1,4 Z. Machen wir hier auch 1,4. Damit er quasi hier oben drunter bleibt. Machen einen I. Gucken wir mal, wie das nachher aussieht. Ja, das heißt, er kommt hier, geht langsam hoch. Bleibt hier drunter ein bisschen stehen und geht dann weiter hoch. Und damit haben wir das fertig mit der Kameraanimierung. Das gefällt mir jetzt soweit. Ups, die wollen wir jetzt natürlich nicht. Escape. 0. So, das heißt, wir haben das jetzt hier. Und jetzt machen wir einmal den Computer ärgern. Wir machen den Fog an. Wir gehen auf Render. Dann auf 0 für die Kamera. Und dann lassen wir mal einmal komplett durchlaufen. Mein Rechner rechnet schon, man hört es wahrscheinlich. Und was wir jetzt noch machen, wir machen jetzt erst nochmal, wir gehen noch einmal zurück und machen noch einmal den Dings aus, weil ich habe noch eine Sache, die ich gerne machen möchte. Das packe ich euch auf jeden Fall auch mit den Link mit in die Videobeschreibung. Wir nehmen den Videosequencer, ziehen wir ein Stückchen hoch und ich möchte hier eben eine Audio anfügen. Die. So, und jetzt setzen wir die hier auf Anfang. Das, was hinten zu viel ist, schnibbeln wir mal eben runter. Und dann haben wir jetzt, wenn wir gehen, einen Sound darauf hinterlegt. Ich hoffe, ihr könnt das auch hören. Das ist wahrscheinlich lauter als meine Stimme. Ja. Das hier gefällt mir gerade noch nicht ganz so. Das ist Drehen wäre geil, wenn er das genau in dem Eingang quasi macht. Das heißt, genau hier.
wenn der hier einen stärkeren Drehpunkt kriegt, direkt darüber. Dafür machen wir noch einmal den Timeline. Wo sind wir gerade? Den schieben wir mal hier rüber. Na. Und den bisschen. Ja, beide noch mal ein bisschen. Und den auch noch ein bisschen. So. Ich nehme den mal weg. Entfernen. Ja, dafür hauen wir den noch ein bisschen rüber, dass das mit der Kamera besser passt. Machen wir mal eben von hier. Ja, passt fast. Jetzt war der Ton nur ein bisschen früh. Genau, der sollte hier mit den 820 kommen. Das heißt, wir gehen in den Videosequenzer nochmal. Wir nehmen hier eben den Use Timecode und dann gehen wir auf 820. Und das heißt, hier soll das Drehen-Geräusch kommen. Wir gehen ein bisschen weiter. Dann können wir uns für später dran denken. Hier ungefähr Frame 12, Frame 13 fängt dann unser Laufgeräusch an. Und dann lassen wir das noch einmal durchlaufen. So, damit haben wir das jetzt fertig. Jetzt können wir theoretisch den Sound auch anwählen. Hätte ich auch vorher machen können. Und hier die Lautstärke runter auf 0,5. Dann wäre es nämlich nicht so laut. Und so könnt ihr hier auch noch die Lautstärke einstellen. Und so könnt ihr dann gucken später fürs Video, wo packe ich welchen Sound hin. Und dann müsst ihr das behalten, wenn ihr nachher das Video schneidet und fertig macht. So, das heißt, jetzt können wir das Ganze einmal, das wird zwar dann ruckelig und grausig aussehen, aber wir machen das jetzt einmal, wie es ungefähr aussieht, dass wir hier die Berge ein bisschen mitsehen. Das fängt jetzt hier an. Die Berge sind mit drauf. Hier seitlich auch. Könnten kleinen Tacken höher sein. Da sieht man kurz Berge. Dann geht es hier um den Stein. Da sieht man wieder leicht Berge. Die Berge könnten ein kleines Stückchen höher sein. Oh. Ja, da ist er am Rechnen, da fehlt ihm gerade der Sound. Ja, und dann geht es wieder weiter. Das würde ich auf jeden Fall machen. Ich nehme noch einmal hier die Berge, GZ, und schiebe die noch ein bisschen höher. Okay, weil dann kann man einmal noch gucken, wie es hier hinten aussieht. Dann sieht man hier nämlich auch die Berge etwas schöner drüber. Genau, das gefällt mir jetzt sehr gut. Jetzt wird es abgespeichert. Und damit war es das für heute. Save.
Oh, den Fog haben wir vergessen. Dadurch wird das noch ein bisschen grisseliger. Den könnte man am Ende oder könnt ihr auch selber theoretisch noch ein bisschen anpassen. Hier, wenn wir nicht World, sondern Object, nehmen wir den Fog und dann könnte man auch sagen, ein bisschen mehr. Das wäre definitiv zu viel. 0,2. Ach, nicht 0,2. 0,02. Hätte man ein bisschen mehr. Das würde ich sagen, ist auch noch in Ordnung. Wenn man 0,05 nimmt, da wird es langsam zu viel, weil man dann wegen dem Nebel nicht weit genug gucken kann. 0,03 wäre mir auch noch zu viel, weil ich möchte schon die Berge hinten noch erkennen. Also 0,02 ist soeben annehmbar, würde ich sagen. Und 0,01 finde ich persönlich angenehmer. Aber wir können es auch lassen. Lassen wir mal 0,02 und dann passt das schon. So, das soll es dann jetzt mit dem Video gewesen sein. Lasst mir gerne ein Like da oder gebt mir einen Kommentar in die Kommentarspalten. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Teil wieder. Bis dahin, alles Gute euch. Ciao.